Peter Mayhew war der Darsteller, der Chewbacca spielte. Das pelzige Wesen aus Star Wars. Der gebürtige Brite ist nun am 30. April auf seinem Anwesen im US-Bundesstaat Texas gestorben. Das teilte seine Familie am Donnerstag auf Mayhew's Twitter-Seite mit. Die Todesursache wurde nicht genannt. Ende Juni sei eine Trauerfeier für Freunde und Angehörige geplant. Für Fans soll im Dezember in Los Angeles ein Treffen stattfinden, hieß es in der Mitteilung. Chewbacca war seine Rolle, der Wookie, der in fünf Star-Wars-Filmen an der Seite von Han Solo für das Gute kämpfte. Han Solo-Darsteller Harrison Ford bezeichnete Mayhew als einen wunderbaren Freund. Auch Mark Hamill, der in der Weltraum-Saga den Helden Luke Skywalker spielt, äußerte sich auf Twitter. Hamill sei stolz für so viele schöne Momente mit Mayhew, schrieb er. Er war ein großer Mann mit großem Herzen. Peter Mayhew wurde 74 Jahre alt.